Herzlich willkommen, liebe Zuseher, hier auf meinem Kanal. Ich freue mich sehr, dass Sie da sind. Miniserie Hundekopftypen Teil 1 bis 9. Die Bullen, die Scouts, die Bären, die Wölfe, die Racer, die Bouncer und heute präsentiere ich Ihnen die Holzhacker. Also bis gleich. Nun, die Holzhacker. Weshalb diese Bezeichnung? Hunde, die solch einen Kopftyp vorweisen, wirken auf mich immer wie Holzhacker. Holzhacker, Holzknechte, sehr bodenständige, zähe, oft raubeinige Gesellen mit Ellbogen ausgestattet. Das sind auch viele Hunde, die solch einen Kopf tragen, wie denjenigen, den Sie heute zu sehen bekommen. Sehr viele schöne Hunde dabei, Hunde, die mir wahnsinnig gut gefallen. Weshalb ich noch nie solch einen Hund besessen habe, wissen einige von Ihnen schon, aber ich komme auf das Ganze nochmal später dann zurück. Sie sehen hier heute Hunde verschiedenster Kategorien. Tolle Jagdhunde, tolle Gebrauchshunde, tolle Wach- und Schutzhunde, alle können Sie tolle Familienhunde darstellen. Viele dieser Hunde zählen zu den gesundheitlich stabilsten Hunden in der Welt, der Kynologie ganz sicher. Auch dieser Kopftyp heute hat eine riesengroße Fanbase und die hat er wirklich zu Recht. Okay, jetzt würde ich sagen, wir haben genug gequatscht. Sehen wir uns die Holzhacker mal etwas näher an. Also, Film ab!
Ja, das waren die Holzhacker. Hunde mit Bärten. Holzhacker. Nicht immer mit Bart ausgestattet, aber früher waren sie es häufig. Ja, die hatten die Zeit nicht, sich zu rasieren. Speziell, wenn ich jetzt von meinem Heimatland ausgehe, in die westlichen Bundesländer runtersehe, Tirol, Salzburg etc. Also diese Holzknechte waren häufig mit Bart ausgestattet, waren sehr kräftige Leute, oft mit Ellbogen, gerüstet, möchte ich mal sagen, sehr bodenständige, häufig raubeinige Gesellen, Holzhacker, Holzknechte. Sagt man nicht umsonst zu kräftigen Typen, das ist ein ziemlicher Knecht, oder? Ja. Viele Hunderassen dabei, die mir sehr gut gefallen. Ob das ist ein Riesenschnauzer oder ein Mittelschnauzer, ein schwarzer russischer Terrier, ein Erdil-Terrier, ein Deutsch-Strata und viele andere Hunde, die Sie hier heute gesehen haben, würden mir wahnsinnig gut gefallen. Mein Problem mit diesen Holzhackern ist, dass diese Köpfe häufig auf Hundekörpern sitzen, die geschoren oder getrimmt gehören. Natürlich auch die Köpfe. Und das ist mein Endgegner. Viele von Ihnen wissen das. Ich fürchte mich vor einer Hunderasse, die geschoren oder getrimmt gehört. Und tut man das nicht, ist ja nicht immer unbedingt notwendig. Ja, gepflegt gehört, ja. Denn sonst entwickelt der Hund Juckreiz. Ja. Das Fell verfilzt, wenn das nicht geschoren oder getrimmt wird. Aber es ist ja nicht in Stein gemeißelt. Wenn man kein Ausstellungsgeher ist, dass man einen Schnauzer etc., einen Bouvier trimmen oder schoren muss, ja, solange man dafür sorgt, dass er nicht an Juckreiz leidet und so weiter. Aber es ist dann eine Geschmackssache. Also sie verändern sich aussehenstechnisch doch ziemlich, möchte ich sagen, wenn man das nicht tut. Also mir gefällt ein getrimmter oder geschorener, wie auch immer, Schnauzer bei weitem besser als ein nicht getrimmter oder geschorener Schnauzer. Das tut. Ist nun mal so. Ja. Also hätte ich einen Schnauzer als Beispiel genommen, würde ich ihn selbstverständlich diesbezüglich behandeln. Aber ich kannte so viele Leute, gute Freunde von mir, die Marion, mit dem Arax, einem schwarzen russischen Terrier, ein nicht kastrierter schwarzer russischer Terrier, ziemlicher Knecht, ziemlicher Holzhacker gewesen, aber ein toller Freund meines Hundes Vito. Beide, also Vito auch schon erwachsen gewesen, Arax ist vor 2 Jahren verstorben, ich glaube im Alter von 11 Jahren. Und obwohl beide nicht kastrierte Rüden waren und beide eine recht ausgeprägte Dominanz, möchte ich nicht sagen, aber ein ziemlich ausgeprägtes Selbstbewusstsein anderen Rüden gegenüber vorwiesen, waren das gute Freunde, tolle Freunde. Und Arax hat mir zum Andenken, das habe ich schon mal erzählt, eine kleine Narbe beim Daumen hinterlassen. Das war nicht ganz freundlich, aber auch nicht unbedingt ganz böse gemeint. Das war so ein Mittelding. Ja, ich bin ihm aber nicht böse deswegen. Ja. War irgendwie auch meine Schuld. Zurück. Wenn Marion Arax getrimmt oder geschoren hat, ja, benötigte sie oft 3 Tage dafür. Also die machte das auf Etappen, denn das war ein ziemlicher Holzknecht. Arax hatte um die 76 cm Schulterhöhe und war knapp 60 Kilo schwer. Ein ziemlicher Brocken, einiges größer als Vito, also gute 10 cm. Kopf wie ein Basketball. Und das erforderte schon einiges an Arbeit, diesen Hund zu scheren oder zu trimmen. Und sie machte das immer selbst. Ja. Will man das nicht selbst machen bei diesen Holzhacker-Hunden? Es werden nicht alle getrimmt oder geschoren, aber ein Großteil von diesen Hunden sollte das werden. Ja. Dann muss man zum Hundefriseur. Das ist jetzt nicht nur eine Geldsache, so oft kommt das nicht vor, auch natürlich eine Zeitsache. Der Hund muss dort, Sie wissen schon, wie es ist, muss man alle, ich mag das nicht. Ja. Das ist der Grund, weshalb ich selbst noch nie einen dieser Holzhacker besessen habe. Es gibt ja einige Hunde. Ich bin ja schon öfter von Zusehern meines Kanals gefragt worden, du singst immer Loblieder über diese Hunderasse, weshalb hattest du nie einen? Ja, weil es sich nie ergeben hat. Ja. Es gäbe so viele Hunde da draußen, die ich schon gern mal besessen hätte, aber das hat sich eben nie ergeben. Aber ich kann Ihnen versichern, dass meine Hunde, die ich schon gehabt habe, inklusive Vito, heute mehr als nur ein guter Ersatz darstellten für diese anderen Hunde, die mir ebenfalls gefallen hätten. Also ich bin sehr zufrieden mit
ja, meinen Hunden, die ich bis jetzt hatte. Aber nochmal zurück. Abgesehen von diesem Scheren, von diesem Trimmen, hier haben Sie bei diesen Holzhackern viele Hunde dabei, die sehr kantiges Wesen zeigen, feuriges Temperament zeigen, Hunde mit Ellbogen, Hunde, die sehr leistungsfähig sind, viele sportliche Hunde, gute Wach- und Schutzhunde dabei, der Riesenschnauzer für mich. Alles in allem, ja, wenn man sämtliche Details berücksichtigt, sowieso der beste Schutzhund der Welt, individuelle Geschichte, aber wenn Sie einen guten Riesenschnauzer ergattern, egal ob Rüde oder Hündin, selbst ein tolles Händchen für den Riesenschnauzer haben und in diese Richtung mit diesem Hund arbeiten, ja, dann übertrumpft diesen Hund zum Thema Schutz meiner Meinung nach keine andere Hunderasse. Es gibt viele verdammt ähnlich gute Schutzhunde wie den Riesenschnauzer. Wie gesagt, wenn alles passt. Aber das ist nun mal meine Meinung. Ja, viele Hunde dabei, die ich mir selbst genommen hätte, wenn dieses Trimmen, dieses Scheren nicht wäre. Das waren die Holzhacker, die Holzknechte, na bleiben wir bei Holzhacker. Wahnsinnig tolle Hundekopftypen. Ich sage Ihnen was, diese Miniserie, obwohl sie nicht knallt mit Aufrufzahlen, das ist nun mal so, das macht mir aber nichts, macht mir persönlich wirklich sehr viel Spaß. Ja. Ich muss nicht so viel reden. Ist alles überschaubar. Vielleicht ist das für den einen oder anderen von Ihnen auch ganz angenehm, wenn ich nicht zu viel rede. Ja, es ist zwar viel Arbeit mit diesen Hundeköpfen da rein und das und da und dorthin, aber es macht mir sehr viel Spaß. Ich freue mich jetzt auf den letzten Teil, der ebenfalls toll sein könnte für Sie, also für mich ist er es. Ich habe ihn zwar noch nicht begonnen zu drehen, aber ich weiß, dass er mir Spaß machen wird. Ebenfalls wahnsinnig tolle Hunde dabei, viele Hunde, die mir selbst sehr gut gefallen. Und eben der Abschluss dieser 9-teiligen Miniserie, und ich bedauere jetzt schon, dass es nur 9 Teile sind. Wie gesagt, ich wiederhole mich, diese Serie macht mir persönlich wirklich sehr viel Spaß. Und bin schon am Überlegen, ob ich nicht irgendwie, mich irgendwie umsehen sollte nach einer anderen Serie. Ja, die hat natürlich ein anderes Thema behandelt, aber mir gefällt das irgendwie, dieser Stil. Ja. Auch wie gesagt, nochmal, auch da wiederhole ich mich, auch wenn hier die Aufrufzahlen nicht unbedingt knallen. Ja. Aber ja, ist mir eigentlich egal. Die Leute, welche sich das ansehen, werden sich dabei gut unterhalten fühlen, schätze ich mal. Ja, und das ist gut so. Ja. Deswegen kommt das auch. Es hat mich sehr gefreut, dass Sie mir zugesehen haben. Ich würde mich natürlich freuen, wenn Sie mir weiterhin zusehen, und jetzt wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag, und das war's schon wieder.